Hallo zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Ich hoffe, es geht euch gut. Hier nur einen kleinen Ausschnitt. Und zwar gestern wieder mal ein paar Runden gespielt zusammen mit dem Trapit und zum Glück ist es ja, mal schlecht, mal ein bisschen besser gelaufen. So hatte ich ganz eine geile Szene gehabt, und zwar habe ich natürlich wieder mit dem Flemmy gespielt und habe dort tatsächlich mal wirklich ein paar schöne können abkassieren. Jetzt absolut nichts Spezielles, aber für mich hat es schon ein bisschen Seltenheitswert gehabt. Raus mal von reinflamen, hier glaube ich gerade drei können anzäuseln, also wirklich, wirklich gut verwütscht, noch den vierten. Und leider ist es dann auch schon nicht mehr weitergegangen, aber das hat Punkte gegeben ohne Ende. Jetzt werden wir uns mal das noch schnell anschauen, aus ein einer anderen Perspektive. Ja, das ist dann wiederum so ein kleiner Theatermodus-Glitch. Ja? Mal schnell schauen, wie wir das doch herbringen. Schnell her manövrieren. Jetzt seht ihr hier die Flammen, die ein bisschen am Rumzäusen sind. Das ist wiederum auch ein Theatermodus-Glitch. Das tut es nicht immer sauber deaktivieren, was auch noch geil ist. Und jetzt müsst ihr schauen, es sind Gegner doch ein bisschen rumziehen. Und jetzt kommt hier einer zur Tür aus. Wo bleibt der? Da kommt er. Ja, mal, der ist wirklich nicht schlecht gelaufen. Jetzt ziehe ich das mal rein. Leider ist näher, wird von hinten einer. Was? Ich bin vom Care Package erschlagen worden. Das muss man noch schnell reinziehen. Sorry. Ist geil. Der andere lässt es nämlich kommen. Moment schnell. Ich weiss, ich verprasse hier ein bisschen eure Zeit. Aber da wollte ich mir jetzt schon noch einmal gönnen. Also, kurz schauen. Sie sind hier am Einnehmen. Oder auch nicht. Mal, jetzt kommen sie hier. Die Gegner sind unterwegs zum A-Domination natürlich für das A von einnehmen. Jetzt besteht doch tatsächlich einer, genau. Der Puzana, sein Care Package wird hier abgeflamet. Verwünscht auch dort hinten noch. Und er ist geil. Ja, in dem Sinne, ein guter Rutsch. Tschüss zusammen.